So, howideri zu Astroneer. Und ihr frocht euch jetzt sicher, hey, warum steh ich mitten in der Pampa grad mit zwo Rover? Tja, ich hab grad e Folge aufgenommen gehabt. Mehr oder weniger. Und jetzt bin ich da, ich glaub, 10 Minuten oder 15 Minuten noch in dem Teil da gehängt. Weil ich versuchen wollt, ob das mit den Solarpaneele, ob da irgendwas passiert, ob da irgendwas aufgeht vielleicht. Das schaut schon e bissel verdächtig aus. Aber es ist dann doch nix passiert und jetzt bin ich da halt 100 Jahre rumgeweht und ich hab das halt e bissel langweilig gefunden. Aber dafür machen wir jetzt so richtig weiter. Eigentlich wollt ich da herfahren und schauen, ob da was drin ist. Normal sollt da doch was drin sein. Hallo. Was ist das? Ach, das ist der Deckel. Okay. Oder noch was? Mein Gott. Hallo? Jetzt haben wir, glaub ich, alles, was da war, noch. Okay. Mal rein. Das haben wir ja. Ich weiß nicht, für was wir Titan brauchen. So, den mal e bissel ausscrollen. Schauen wir, dass wir wieder nach Hause kommen. Das hat jetzt wieder 100 Jahre gedauert. Ach ja, und als erstes war ich noch bei dem anderen Solarding, da wo ich letzte Folge schon eigentlich die ganze Zeit war. Oh, ich muss da mal schauen, wie das. Ich komm da einfach nicht weiter. Ich weiß einfach nicht, wie. Und wenn ich jetzt schon mal gleich in der Aufnahme bin, entschuldigt mich jetzt da schon mal, wenn jemand Forest anschaut. Ich weiß nicht, warum, aber das hat so fucking geruckelt. Ich möcht mich nochmal entschuldigen dafür. So. Wir haben acht Ding von Aluminium. Wo hab ich Titan da gehabt? Titan. Ich hab schon irgendwo Titan gehabt. Ach, da steht's. Steht einfach nur dort. So. Da haben wir das aufgeräumt. Dann braucht man nur das eine Aluminium. Dann haben wir das voll. Huch, ich will bloß das Aluminium haben. Kann ich eigentlich. Gut. Kann ich so nicht. Sonst hätt ich irgendwann sowas auch noch gemacht. So. Was brauchen wir jetzt? Also das Gemisch, das häng ich widder do eina, wenn's geht. Hallo, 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 hallo. So. Mol do einaschauen. Das hammer, das hammer, das hammer. Ach, mir brauchen also bleede Broten. Den mächt ich jetzt aa gern mol. Den mächt ich gern wissen, was das überhaupt bringt. Handelsplattform, bla bla bla. Bindungen. Die war echt nice. Aber dafür braucht ma, glaub ich, Lithium und das hab ich net. So, jetzt schaffen ma mol do hintere. Ich hoff, dass ma do net hinkommen, net so. Wo der is. Oder wo der hinkommt, besser gesagt. Normalerweis kannst du doch sicher, kannst du emol rund um den Planeten. Wenn du jetzt emol Streck rundum baust. Also mit den Pets do von deim Habitat do. Dann kannst du doch sicher Könnte ma sicher dann einfach so emol komplett rundum gehn, überall Sonnedinge do und schon hättst du die ganze Zeit Sonne, weil kann ja net ausgehn dann. Oh, jetzt hängt's e bissel. Ich hoff, dass es in der Aufnahme net so stark ruckelt. Aber wenn's ruckelt, tut mir leid. Tut mir leid. Das wird aa jetzt mein Ziel. Jetzt weiß ich endlich, was mein Ziel wird. Ich geh emol rundum mit den Pets do. Und bau überall Dinge, Solarmodule drauf. Huch. Das is ja grün. Ammonium. Okay. Boah, das is echt krass grad für die Augen. Ja, früher oder später werd ich mol e neie Ding kaufen müssen. Neier Prozessor. Huch. Was is denn das? Alter. Da is das drauf. Schon, gell? Ah, das is e bissel stor. Do hinten is widder so e abgestürztes Ding. Huch. Ich merk schon, was das bringt. Das meiste waren bis jetzt über 3000. Ja. So, bis zum Folgenende muss ich widder zurück sein, mir is was eingefallen. Do is schon widder so e Pflanzen. Ich kann die vorne net mitnehmen. Okay, do is eigentlich immer was drauf. Alter. Das muss ich mitnehmen. Das is echt ein Problem jetzt. Dann das da oben. Und das da oben drauf. Gut. Hallo? Jetzt, das hat sich grad nicht bewegt. Aus welchem Grund auch immer. Schaut irgendwie aus, als wär alles mit Gras überwachsen. Wenn wir schon mal da sind, oder? Alles ausgeräumt. Irgendwie is da ganz schön viel abgeschützt, oder? Na, wie viel is denn da drinnen? Nein, das brauch ich nicht. Nein, nein, nein. So. Oh, da war schon wieder so was drunter, gell? Oh, die bringen nicht so viel nochmal. Ey. Kann ich unterm Phone arbeiten? Na. Dann lass ich's dort liegen. Mir bleibt ja nichts anderes übrig. Jetzt glaub ich, weiß ich, für was das große Lager is, dass man mehr von denen mitnehmen kann. Oh, jetzt braucht man schon die Energie vom zweiten Auto. Wenn jetzt mal Wind is, müssen wir irgendwann mal Start halten. Fuck. Das is das Einzigste, was praktisch is bei den Teilen. Also kann sein, dass jetzt ruckelt. Also da is sie nei laden muss. Oh nein, nicht schon wieder so was. Oh nein, das mach ich jetzt nicht, ne? Nein. Dann gehen wir da jetzt wieder weg. Mir machen das jetzt net schun widder so, dass mir alles widder uffs Spiel setzen. Huch. Warum flimmert denn das? Warum das flimmert? Das versteh ich jetzt aa net ganz. So, awwer dann am Ding, am Mittwoch gibt's dann e gscheite Forest-Folge. Do werd halt rumprobiert un jetzt muss jetzt so richtig laufe. So. Schaue mer, dass mer do heimkommen. Ui. Do schaut's ganz gut aus, gell? Schaue, ob mer do drüben uffiekommen. Ich glaab ja net. Okay, habts mich schun überzeugt. Schaue mer mol. Na, das schaut net so aus, dass do Weg durch Berge find. So, jetzt fahre mer halt do so entlang. Do müsse mer noch e bissel ummer. Sehr schön gemacht. Im Prinzip kommst du eigentlich echt weit mit so Dingern. Puh. Hä? Was is denn do so? Was? Irgendwas piept do. Das blaue Erde. Ich fahr jetzt einfach mol zu de blauen Erde. Ich weiß eh schun gar nimmer, wo mer hin müssen. Also kann sei, dass mer in de Folge nimmer zurückkommen. Ich hoff's natürlich, awwer ich glaab's nimmer. So. Hallo? Mal kurz schauen, ob ma irgendwo was sieht, aber schaut net so aus. Jetzt mal in die Richtung da. Ja, da fahren wir mal. Ich hoff's einfach mal. Dass ma dann eh bald wieder aufnehmen. Da war Wind. Müssen wir mal kurz aufladen lassen. Dann können wir wieder weiterfahren. Dabei, Alter, du bleibst da stehen. Ich möcht bloß en Schluck trinken. So. Oder fahren wir mal da mit. Und fahren wir am Berg immer, gell? Jetzt haben wir da vier und dann links immer am Berg runter, wenn das geht. Wahrscheinlich haben wir in so einer Bergenge drin, wo außer überall Berg han, wo ma so gar net reinkommt. So wird's wahrscheinlich sein. Ich hätt immer so viel Glück. Na ja, und heut kommt ja noch was Neues. Hallo? Klar, genau da, wo ich runterfahren möcht, ja, natürlich übelst die Krater jetzt auf einmal. Das war wieder klar. Alter. Schon ein bissel krass, oder? Ja, was ist denn das? Ich muss mir mal alles anschauen. Ist das auch so abgestürzte Raketen? Ich glaub schon, oder? Ja, da ist eine, da ist eine, da ist auch noch. What the fuck, wie viel haben die da? Alle 2 Meter ist da was. Das ist das, was mich so nervt. Bloß normale Sachen drin. Brauch ich nicht. Jetzt brauch ich auch nicht da. So. Ich hab einmal kurz da und dann hat's auf einmal voll schwenken. Scheint mir irgendwo ganz komisch. Okay, also, ich sag jetzt schon mal ciao, ich fahr jetzt noch heim und proben dun ma dann morgen nochher. Das is, glaub ich, am gscheitsten. Also, ciao, schön, dass du da warst.